Die Amsel ist oft morgens der erste und abends der letzte Vogel, den man singen hört. Das Männchen mit seinem pechschwarzen Federkleid und gelben Schnabel trägt seine traurig klingenden Strophen oft vom Hausdach oder anderen Warten vor. Ansonsten findet man die Amsel eher am Boden, beim Suchen nach Regenwürmern oder Insekten. Auch Obst frisst sie gerne. Die übrig gebliebenen Äpfel freuen sie besonders. Das Weibchen besitzt keinen gelben Schnabel und ihr Federkleid ist bräunlich.